Hallo, in diesem Video sehen wir uns einige besondere Konnektoren an. Das ist zu teuer. Stattdessen könnten wir etwas anderes nehmen. Es hat stark geregnet, infolgedessen ist die Straße nicht befahrbar. Wart bitte kurz, währenddessen oder unterdessen gehe ich ins Geschäft. Und noch einmal. Das ist zu teuer. Stattdessen könnten wir etwas anderes nehmen. Es hat stark geregnet. Infolgedessen ist die Straße nicht befahrbar. Wart kurz. Währenddessen oder unterdessen gehe ich ins Geschäft. Die Wörter infolgedessen, unterdessen, währenddessen und stattdessen sind Zusammensetzungen aus infolge plus das, unter plus das, während plus das und statt plus das. Sie sind Konnektoren und bewirken eine Inversion. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es. Bis dann. Ciao.